Arzt 4 und Honecker. Neues aus dem Saargebiet. Der Eurovision Song Contest steht in den Startlöchern. In zwei Wochen ist es soweit. Irgendwann Mitte Mai, 18. oder 17. Mai, findet der ESC in Malmö statt. Und dieses Jahr treten für uns an, für Deutschland, Cascada mit Glorious. So heißt der Song im Original. Glorious. Und weil das Saarland, das ist jetzt die offizielle Begründung, Brechs Lokal Runner, natürlich im Herzen Europas verankert ist. Und Amtssprache ist nun mal saarländisch, rosefränkisch und deutsch. Demnächst werden wir hier als kleinen Service, wie wir das schon damals bei Lena gemacht haben, den Songtext von Glorious von Cascada ins saarländische übersetzen. Kultur ist angesagt. Bitte haltet eure Ohren auf und genießt dieses Meisterwerk, der Lyrik von Cascada, neu interpretiert durch uns. Wir werden es im Wechsel vortragen. Ich werde den englischen Part übernehmen. Herr Körper wird in seiner Muttersprache das Ganze vortragen. Ja. Hier ist Cascada mit Glorious, oder? Saugeil. Weißt du nicht, dass es Zeit ist, dass du dich mal gehen lasst? Wieso zahle mir das nicht? Worauf watscht du dann noch? Weil ich gerne noch ein bisschen leben würde, bevor ich abkacke. Krache lasse und uns de Knause weg saufe. Wir könne die Welt abfackele. Tonight we can be glorious. Heit Nacht könne mir saugeil drauf sind. We're young at heart and we're free. Im Herze sind wir jung und frei. The world is ours. I can feel the music in me. Die Welt wird uns gehöre. Ich merke schon die Musik in mir. Glorious. Found a love that eyes cannot see. Saugeil. Ich habe eine Frage gefunden, die du nicht sehen kannst. Delirious. Oh, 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 oh. Saugeil. Ajo, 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 ajo. I believe the little child inside of me can reveal my destiny. Ich glaube, ich habe eine kleine Gutzekäppchen im Bauch, das mir mein Schicksal verzählen kann. And one day I'll be breaking free. Und irgendwann mache ich mich mal frei. Now's the time we are running at the speed of light. Aber ich lave mal mit Lichtgeschwindigkeit. I'll meet you on the other side. Mal sehen uns auf der anderen Seite. Every time I close my eyes. Immer, wenn ich meine Aue zumache. Guck ich, ach, SaarTV. Sehr schön. Das war Kaskada. Vielleicht wird sie es aufgreifen. Ja. Glorious. Haben wir ja auch locker aufs Versmaß hier getextet. Total. Da haben wir uns richtig Mühe gegeben. Ja. Also, saugeil heißt diese saarländische Übersetzung. Morgen auch auf iTunes zum Download. Ja. Ja. Da. Vielen Dank.